أهلا وسهلا بطلاب تانية ثانوي في فيديو جديد معانا. النهاردة موضوعنا هو الجراماتيك بتاع درس 7. هنعمل عليه تمارين مع بعض. لكسيون 7 دي جراماتيك فيزيت سو جراماتيك. بالتمرين صفحة 150 أو الكويز. كويز 1. wähle die richtige Antwort aus. أول جملة Satz Nummer 1. Herr Fischer hat, habt, haben, hast letztes Jahr ein Auto gehabt. الاختيار الصح هو hat. 2. Meine Tochter hat Deutsch gekauft, gelernt, gekostet, gemietet. الإجابة الصح هي gelernt. الجملة اللي بعد كده Sophie hat Tante Angelika anrufst. الإجابة الصح هي angerufen. 4. Wir, wollt, wollen, willst, will im Sommer nach Berlin fahren. الإجابة الصح هي wollen. 5. Das Essen hat lecker, gegessen, gekocht, geschmeckt, gekostet. الاختيار الصح هنا هو geschmeckt. الجملة اللي بعد كده Farida hat 3 Jahre in Österreich gelebt, leben, lebt. الإجابة الصح هي gelebt. Timus Freunde kann, haben, wollen, hat Fußball spielen. الإجابة الصح هي haben. wollen. الإجابة الصح هي wollen. آخر جملة Gestern habe, hat, haben, habt meine Klasse eine Reise gemacht. الإجابة الصح هي hat. Quiz 2. Martin und ich hat, haben, habt Alex besucht. الإجابة الصح هي haben. Sandy hat in einer Schule gearbeitet. الإجابة الصح هي gearbeitet. Safa will Kairo besichtigst. الاختيار الصح هو besichtigen. Daniel und Sabine wollen, haben, habt, sind zu Hause bleiben. الإجابة الصح هي wollen. Laura hat vorgestern fernsieht. الاختيار الصح هو ferngesehen. Was hast du getanzt, verkauft, verstanden, getrunken? Die Grammatik. الإجابة الصح هي verstanden. Wo habt ihr in Alex wohnt, gewohnt? Im Hotel. الإجابة الصح هي gewohnt. Wir haben einen Kurs besucht, genommen, beginnen, habt. الإجابة الصح هي besucht. Quiz 3. Was willst du studierst. Informatik. الإجابة الصح هي studieren. Kannst ولا tanzt ولا hast ولا spielst du gut singen. Ja. الإجابة الصح هي kannst. Wir haben Mama gewohnt, geschlafen, geholfen, besichtigt. الاختيار الصح هو geholfen. 4. Die Kinder wollen Tennis spielen, spielt, gespielt. الإجابة الصح هي spielen.
Wir wollen Deutsch besichtigen, sehen, sprechen, besuchen. الإجابة الصح هي sprechen. Hast, habt, haben, habe du und Manal Musik gehört? Ja. الإجابة الصح هي habt. Tamer hat ein Haus begonnen, gemietet, gekocht, gewohnt. الاختيار الصح هو gemietet. Wir haben Oma besichtigt, versucht, besucht, gelebt. الإجابة الصح besucht. Quiz 4. Opa will Fernsehen, Fernsehen. سوري أنا أسفة. Opa will الاختيارات Fernsieht, Ferngesehen, Fernsehen. الاختيار الصح هو Fernsehen. Wann, kann, hat, beginnt, will der Kurs angefangen? 8 Uhr. الإجابة الصح هي hat. Was hat die Pizza kostet, gekostet, kosten 7 Euro. الإجابة الصح هي gekostet. In Berlin habe ich eine Wohnung miete, gemietet. الإجابة الصح gemietet. Kannst, hast, sprichst, will du Deutsch sprechen? Ja, sehr gut. الإجابة الصح هي kannst. Was habt ihr? Nimmt, nehmen, genommen, nehmt 2 Cola. الإجابة الصح هي genommen. Omar hat gestern viel gesungen, singen, singt, singe. الإجابة الصح هي gesungen. Wann, warum, was, wen beginnt der Unterricht? 8 Uhr. الإجابة الصح هي wann. Grammatik im Fokus. Übung 1. Wähle die richtige Antwort aus. Nummer 1. Alice oder Alice, ist das dein Auto? Martin, nein, nicht mehr. Aber früher hat es mir gekauft, gehört, gehabt, geliebt. الإجابة الصح هي gehört. 2. Vater, hast du Mama? أنا هقرأ الاختيارات بتاعت الجملة الأولانية وبعد كده هقرأ الاختيارات بتاعت الجملة التانية وبعد كده هنشوف الاختيار الصح. Hast du Mama besucht, aufgeräumt, geholfen? Tochter, ja, ich habe mein Zimmer aufgeräumt, geholfen, besucht. الاختيار الصح هو geholfen, aufgeräumt. هتبقى الجملة Hast du Mama geholfen? Ja, ich habe mein Zimmer aufgeräumt. 3. Opa, was willst, kannst, möchtest, gehabt zum Geburtstag? Carla, eine Puppe. الإجابة الصح هي möchtest. 4. Anna, wir gehen heute Abend ins Kino. Kommst du mit? Sophia, ich will, habe, möchte, kann, leider nicht. Ich muss noch arbeiten. الإجابة الصح هي kann. Übung 2. Nummer 1. Wagners, habe, hast, hat, haben eine neue Wohnung gemietet. الإجابة الصح هي haben. 2. Helle, was sind deine Hobbys? Maria, ich habe, kann, möchte, will gut singen und malen. الإجابة الصح هي kann. 3. Der Deutschlehrer kann ولا hat ولا will die Lektion sehr gut erklärt. Ich habe alles verstanden ولا erklärt
ولا erklären؟ الاختيار الصح هو hat و verstanden. هتبقى الجملة: Der Deutschlehrer hat die Lektion sehr gut erklärt. Ich habe alles verstanden. 4. Axel, am Wochenende haben wir genug Zeit. Können, möchten, wollen, haben wir in den Sportclub gehen? Oliver, gute Idee. الإجابة الصح هي wollen. وبكده نكون خلصنا، وشكرا ليكم يا سنة تانية.